Hallo zusammen und herzlich willkommen zu dem kleinen Video, dass es jeder nochmal mitbekommt. Und zwar morgen fängt mein neues Kapitel hier bei YouTube an. Morgen 18.00 Sonntag, der, was ist morgen? Der 21. März fängt das neue Kapitel an mit den hochdeutschen Videos. Falls ihr noch nicht mitbekommen habt, beziehungsweise falls ihr jetzt eine Frage habt, wieso, warum, weshalb. Es geht im Groben darum, dass ich meinen Traum kann erfüllen kann, vielleicht von dem Ganzen mal können zu leben. Aber wenn ihr jetzt schon sagt, ey Digga, das hier ist geldgeil, wieso macht er jetzt auf einmal hochdeutsche Videos, das Arschloch? Dann verweise ich euch unten in der Videobeschreibung auf zwei Videos, habe noch verlinkt, wo ich einerseits auf das Ganze eingegangen, das Ganze erkläre, wieso, warum, weshalb, und dann noch Kommentare, wo ich auf Kommentare bin eingegangen von meiner Community, von euch, wo ich einfach halt transparent mit euch will sein. Das mache ich auch immer im Livestream oder auf dem Zweitkanal MyLOL. Könnt ihr gerne auschecken, ist unten in der Videobeschreibung, ist aber kein Muss. Am Ende von dem Video gibt es noch einen kleinen Teaser, was morgen von einem Video kommt. Das da hier schon mal ein kleiner Hint, was könnt ihr auch. Aber ich wollte auch noch mal sagen, beziehungsweise die Leute, die vielleicht jetzt skeptisch sind und sagen, ey Digga, gar keinen Bock auf das Ganze. Ist wirklich kein Problem von mir. Ich hoffe, dass ihr vielleicht dem Ganzen mal eine Chance gebt. Das würde mich sehr, sehr freuen. Aber alle anderen Leute generell einfach danke nochmal für den Big Baba Support in der letzten Zeit. Sei es auf Twitch, sei es auf dem Zweitkanal, sei es auf dem Hauptkanal. Es ist wahnsinnig und es ist wirklich. Kuss geht raus. Danke für den fetten, fetten Support und eben jetzt kommt da noch gerade ein kleiner Teaser, wenn ich fertig geschnurrt habe. Eben, morgen, 21. März, 18.00 kommt das Video online und ich bin gespannt auf eure Reaktion. Jetzt gibt's, ja, ein ganz, ganz kleiner Teaser. Let's go. Kuss. Und der Schweiz, weil aus der Schweiz kommen die Big Baba Donations, erfolgreichster Mario Kart Spieler. Moin, moin, meine aktiven Freunde.